In der tiefen Stille des Weltraums erschien ein Geisterschiff. Es war der Stolz der Alienflotte, doch nun war es ein Friedhof. Die besten Soldaten der Galaxis betraten das Schiff. Sie waren in 5 Zoll dicke Panzerung gehüllt, doch sie zitterten vor Angst. Plötzlich hallte ein seltsames Geräusch durch die Metallwände. Sie dachten, es sei eine biologische Bombe, die kurz vor der Explosion stand, dann sahen sie es. 2 leuchtende Augen, die aus der Dunkelheit beobachteten. Der Spitzenpredator wartete auf seine nächste Beute. Sie warfen eine Blendgranate, aber das Monster blinzelte nicht einmal. Es putzte sich einfach nur die Pfote und zeigte ihnen völlige Respektlosigkeit. »Versiegelt die Türen«, schrie der General. »Lasst es nicht heraus. Wir brauchen die Menschen. Sie sind die einzigen, die verrückt genug sind, um damit fertig zu werden.« Die tiefe Stille des Weltraums wurde durch das Geräusch von Metall, das auf Metall schabte, unterbrochen. Ein großer Alienkreuzer, einst der Stolz der Xanderianischen Flotte, trieb langsam auf die galaktische Raumstation zu. Es sah aus wie ein Geisterschiff. Es gab keine Lichter in den Fenstern und keine Signale aus dem Cockpit. Die Außenhülle war mit tiefen, gezackten Schrammen übersät, die aussahen, als wären sie von riesigen Klingen verursacht worden. Auf der Station beobachteten die Kommandanten die Bildschirme mit Furcht. Dieses Schiff sollte eigentlich eine Besatzung von 50 Elitesoldaten tragen, aber nun war es vollkommen still. Sie wussten nicht, was sich darin befand, aber sie wussten, dass etwas schrecklich schiefgelaufen war. Die galaktischen Friedenswächter wurden entsandt, um dies zu untersuchen. Dies waren keine gewöhnlichen Soldaten. Sie waren die Besten der Galaxis. Jeder trug einen Ganzkörperkampfanzug aus 5 Zoll dickem, verstärktem Titan. Sie trugen schwere Plasmagewehre und Energieschilde. Als sie durch die Luftschleuse in das dunkle Schiff traten, machten ihre Stiefel schwere Klickgeräusche auf dem Metallboden. Die Luft im Inneren war kalt. Mit ihren Schulterlampen scannten sie den Korridor. Die Wände waren mit langen, tiefen Kratzern bedeckt. Für die Aliens sahen diese Spuren aus wie eine Warnung vor einer mächtigen Bestie. Sie bewegten sich langsam, prüften jede Ecke und warteten darauf, dass ein Monster aus den Schatten sprang. Plötzlich blieb der leitende Späher, ein großer Alien namens Captain Vax, stehen. Durch die schwere Stille begann ein seltsames Geräusch zu hallen. Es war eine tiefe, stetige Vibration. Schnurr. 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 Der Boden schien im Rhythmus leicht zu beben. Die Soldaten sahen auf ihre Scanner. »Ist es eine Bombe?«, flüsterte ein Soldat mit zitternder Stimme. Ein anderer antwortete, »Nein, es klingt wie ein biologischer Motor. Vielleicht lädt die Kreatur ihre Energie für einen Angriff auf.« Sie hatten so etwas noch nie zuvor gehört. Es war ein Geräusch, das sich gleichzeitig friedlich und furchterregend anfühlte. Das Team folgte dem Geräusch zur Messe des Schiffes, dem Küchenbereich. Die schweren Metalltüren waren verbogen, als ob etwas unglaubliche Kraft aufgewendet hätte, um sich hindurchzudrücken. Vax überprüfte seinen Thermoscanner. »Ich habe eine Hitzesignatur«, sagte er, seine Stimme angespannt vor Nervosität. »Sie ist klein, aber die Energiewerte sprengen die Skala. Sie sitzt genau auf dem mittleren Tisch.« Die Soldaten bildeten einen Kreis um die Tür. Sie machten ihre Waffen bereit. Sie erwarteten eine riesige Echse oder ein mehrköpfiges Biest. Sie waren bereit für einen Krieg. Vax trat die Tür auf und warf eine hochintensive Blendgranate in den Raum. Es gab ein blendendes weißes Licht und einen lauten Knall, der jede normale Kreatur taub oder blind gemacht hätte. Die Soldaten stürmten herein, ihre Gewehre auf die Mitte des Raumes gerichtet. Doch als sich der Rauch verzog, sahen sie etwas, das sie erstarren ließ. Auf dem Tisch saß eine kleine, vierbeinige Kreatur mit weichem Fell und goldenen Augen. Sie rannte nicht weg. Sie schrie nicht. Sie blinzelte nicht einmal wegen der Blendgranate. Sie saß einfach da und sah sie mit einem kalten, unblinzelnden Starren an. »Es bewegte sich nicht«, flüsterte Vax. Er war entsetzt. In der Welt der Aliens bedeutet es, wenn eine Kreatur nicht vor einer Blendgranate flieht, dass die Kreatur so mächtig ist, dass sie nichts fürchtet.
Die Katze begann langsam ihre Pfote zu lecken und putzte sich mit völliger Ruhe. Für die Soldaten war dies ein Zeichen extremer Respektlosigkeit. Es reinigt sich mitten auf dem Schlachtfeld, rief ein Soldat. Es zeigt uns, dass wir nicht einmal eine Bedrohung sind. Es wartet darauf, dass wir näher kommen, damit es zuschlagen kann. Die goldenen Augen der Katze schienen im Dunkeln zu leuchten und reflektierten die Lichter ihrer Rüstungen. Die Katze stand plötzlich auf und machte einen Buckel, wodurch sie größer wirkte. Sie ließ ein langes, langsames Gähnen los und zeigte ihre scharfen weißen Zähne. Die Soldaten schrien und sprangen zurück, wobei ihre schwere Rüstung laut schepperte. Für sie war dieses Gähnen ein Schlachtruf. Ein Soldat feuerte versehentlich sein Plasmagewehr in die Decke, weil seine Hände so sehr zitterten. Die Katze zuckte nicht einmal zusammen, sie setzte sich einfach wieder hin und starrte sie erneut an, ihr Schwanz zuckte langsam von einer Seite zur anderen. Der Schwanz, schrie Vax. Es ist ein sensorisches Organ. Es berechnet unsere Bewegung. Es weiß genau, wohin wir uns bewegen werden, bevor wir es tun. Wir können nicht hierbleiben, brüllte der Kommandant über Funk. Die Scanner sagen, seine Herzfrequenz ist vollkommen gleichmäßig. Es hat keine Angst. Das ist ein Spitzenpredator aus den dunklen Sektoren. Die Soldaten begannen den Rückzug, gingen rückwärts und ließen die kleine Katze niemals aus den Augen. Sie fühlten sich, als würden sie einem Todesgott entkommen. Sobald sie wieder hinter den schweren Schotten der Station waren, knallten sie diese zu und verriegelten sie mit 10 verschiedenen Sicherheitscodes. Sie atmeten schwer, Schweiß tropfte ihnen in ihren Helmen über die Gesichter. Der Hohe Rat der Station versammelte sich im Kommandoraum. Sie beobachteten die Videoübertragung der Katze, die allein im dunklen Schiff saß. »Was ist dieses Ding?« fragte der Präsident. Vax schüttelte den Kopf. »Wir wissen es nicht, aber unsere Waffen haben nichts bewirkt. Unsere Rüstung fühlte sich in seiner Gegenwart wie Papier an. Wir brauchen Hilfe.« Er hielt inne und blickte auf die Karte der Galaxis. Er zeigte auf einen kleinen, blauen Planeten in einer entfernten Ecke. Es gibt nur eine Rasse, die in der Nähe des Sektors lebt, aus dem diese Monster kommen. Sie sind laut, sie sind rücksichtslos und sie sind die einzigen, die verrückt genug sind, um damit fertig zu werden. Er blickte auf den Bildschirm. Ruft die Menschen. Sagt ihnen, wir haben einen Notfall im Sektor. Sagt ihnen, die Bestie ist los. Der Galaktische Rat wartete nicht auf die Ankunft der Menschen. Sie hatten zu viel Angst, die Bestie auch nur eine weitere Stunde allein auf dem Schiff zu lassen. Der General der Xanderianischen Armee, ein massiver Alien mit 4 Armen und einer Haut wie blauer Stein, entschied, dass sie die Kreatur sofort einfangen müssten. Er rief seine Elite-Eingreiftruppe 0. Diese Soldaten trugen nicht nur Rüstung, sie trugen schwere Roboteranzüge, die sie wie laufende Panzer aussehen ließen. Sie trugen Gravitationsnetze, die dazu entworfen waren, tobende Weltraumwale festzuhalten, und Betäubungskanonen, die einen Dinosaurier in Sekunden einschlafen lassen konnten. Der General stand im Kommandozentrum und beobachtete die Monitore. Diese Kreatur ist klein, was bedeutet, dass sie aus konzentrierter, reiner Tötungsenergie besteht, warnte er seine Männer. Seht ihr nicht in die Augen? Sie könnte telepathische Kräfte haben. Das Team aus 6 Soldaten in Roboteranzügen betrat den dunklen Kreuzer. Sie bewegten sich in perfekter taktischer Formation, ihre schweren Metallfüße ließen den Boden beben. Sie erreichten die Küche, wo die Katze zuletzt gesehen wurde, aber der Raum war leer. Das goldäugige Monster war verschwunden. Plötzlich hallte ein metallisches Klappern aus den Lüftungsschächten über ihnen. Die Soldaten erstarrten und wirbelten ihre schweren Kanonen zur Decke. »Es ist in den Wänden«, schrie der Anführer durch sein Funkgerät. »Es nutzt das Lüftungssystem, um uns zu flankieren.« Für die Aliens war das Geräusch einer Katze, die durch einen Schacht lief, das Geräusch eines kalkulierenden Jägers, der sich in Angriffsposition begab. Sie erkannten nicht, dass die Katze nur neugierig auf eine glänzende Schraube war, die sie gefunden hatte. Hoch über ihnen, versteckt in einer Ecke eines Lagerregals, beobachtete die Katze. Es war eine einfache Hauskatze, aber für diese Aliens war ihre Regungslosigkeit furchterregend.
Die Katze begann, ihre Krallen an einem Stück Plastikpolsterung zu schärfen. Das Geräusch Ratsch, Ratsch, Ratsch wurde von den empfindlichen Mikrofonen der Aliens verstärkt. Es schärft seine Klingen, schrie ein Soldat. Die Schallfrequenz deutet darauf hin, dass es sich darauf vorbereitet, unsere Titanplatten zu durchbohren. Die Soldaten bildeten einen Verteidigungskreis, Rücken an Rücken. Sie schwitzten in ihren Anzügen, ihre Herzen rasten. Jedes Mal, wenn sich ein Schatten bewegte, feuerten sie fast ihre Waffen ab. Die Spannung war so dicht, dass es sich anfühlte, als würde die Luft verschwinden. Ein Soldat bemerkte ein kleines rotes Licht auf seinem Bedienfeld. Er hatte versehentlich seinen Laserzielpointer eingeschaltet. Der winzige rote Punkt landete auf dem Boden nahe der Mitte des Raumes. Die Augen der Katze fixierten sofort den Punkt. Ihre Pupillen wurden riesig und verwandelten ihre Augen in schwarze Leere. Der Körper der Katze begann zu wackeln. Ihre Hinterbeine schoben sich nach links und rechts. »Seht euch ihre Bewegung an«, schrie der General über den Funk. Es vibriert. Es bereitet sich auf einen Warpsprung vor. Aktiviert das Gravitationsnetz, jetzt. Die Soldaten gerieten in Panik. Sie feuerten das massive Netz ab, doch genau in diesem Moment sah die Katze den roten Punkt sich bewegen. Im Bruchteil einer Sekunde verwandelte sich die Katze in einen unscharfen Fleck aus Fell und sprang 6 Fuß hoch in die Luft, um das Licht zu fangen. Das Gravitationsnetz verfehlte die Katze komplett. Stattdessen traf es eine schwere Lagerkiste und zerquetschte sie augenblicklich unter tausenden Pfund künstlichen Drucks. Die Katze, verwirrt durch den lauten Lärm, landete auf dem Kopf eines der Robotersoldaten. Der Soldat stieß einen hohen Alienschrei aus. Es ist auf meinem Kopf. Die Bestie hat meine Verteidigung durchbrochen. Es versucht, sich durch meinen Helm zu fressen. Die Katze versuchte eigentlich nur, das Gleichgewicht zu finden, ihre weichen Pfoten patschten auf das glatte Metall des Helms. Aber der Soldat begann, sich im Kreis zu drehen und versuchte, das Monster abzuschütteln. Seine schweren Roboterarme ruderten wild und trafen versehentlich seine Teamkameraden. Die Küche verwandelte sich in eine Zone des reinen Chaos. Ein anderer Soldat versuchte, seine Betäubungskanone zu benutzen, aber die Katze war zu schnell. Sie sprang vom Kopf des ersten Soldaten auf ein hohes Rohr, dann auf ein Regal und verschwand dann wieder in den Schatten. Die Aliens feuerten ihre Waffen auf das Nichts ab und trafen die Wände und die Lichter. Das Schiff begann zu beben, als die schwere Ausrüstung der Soldaten die internen Systeme beschädigte. Es ist zu schnell, als dass das Auge folgen könnte, brüllte der leitende Späher. Es teleportiert. Wir kämpfen gegen einen Geist. Die Katze versteckte sich eigentlich nur hinter einer Kiste und wunderte sich, warum die glänzenden Aliens so viel Lärm machten. Sie ließ ein kleines, scharfes Miau los. Das Geräusch hallte wie eine Todespfeife durch den Metallraum. Die Soldaten hatten genug gesehen. Sie glaubten, die Kreatur spiele mit ihnen, wie ein Jäger mit seinem Essen spielt. Einer nach dem anderen begannen sie den Rückzug und rannten so schnell, wie es ihre schweren Roboteranzüge erlaubten. Sie stolperten zurück durch die Luftschleuse und fielen in ihrer Eile zu entkommen übereinander. Als sie endlich die Sicherheit der Station erreichten, knallten sie die Türen zu und brachen auf dem Boden zusammen, nach Luft schnappend. Ihre teure Hightech-Rüstung war zerkratzt und verbeult, nicht von der Katze, sondern durch ihre eigene Panik. Der General blickte auf die Videoübertragung. Die Katze saß nun mitten im Korridor und leckte sich ruhig den Schwanz. Es hat unser bestes Zugriffsteam besiegt, ohne auch nur berührt worden zu sein, flüsterte der General ungläubig. Er blickte die anderen Ratsmitglieder an. Sie waren alle bleich vor Angst. Sie hatten die fortschrittlichste Technologie der Galaxis eingesetzt, und diese Bestie hatte einfach darum herum getanzt. Sie waren überzeugt, dass, wenn diese Kreatur jemals ihre Heimatplaneten erreichen würde, sie ihre gesamte Zivilisation in wenigen Tagen vernichten würde. Genau in diesem Moment erschien eine Benachrichtigung auf dem Hauptbildschirm. Ein kleines, altmodisches menschliches Transportschiff war gerade in die Andockbucht eingeflogen. Die Stimme des Botschafters ertönte über den Lautsprecher: Keine Sorge, alle zusammen. Unsere Spezialistin ist hier. Sie hat ihre beste Ausrüstung mitgebracht.
Die Aliens blickten auf den Bildschirm und erwarteten einen riesigen menschlichen Krieger, doch alles, was sie sahen, war ein kleines Mädchen, das eine Tasche mit buntem Spielzeug hielt. Die Atmosphäre in der Kammer des großen Galaktischen Rates war schwer vom Geruch von Ozon und Angst. Die Anführer von 12 verschiedenen Sternensystemen saßen in einem Kreis, ihre Gesichter bleich und ihre Hände zitternd. Auf dem massiven holographischen Bildschirm in der Mitte des Raumes wurde ein eingefrorenes Bild der Bestie angezeigt. Es war die Katze, mitten in einem Gähnen aufgenommen. Für die Menschen sah es niedlich aus, aber für diese Aliens war jenes Gähnen eine Zurschaustellung biologischer Waffen. Die langen, weißen Zähne und die raue Zunge sahen aus wie Werkzeuge, die für ein Massaker entworfen wurden. Wir haben die Daten der gescheiterten Fangmission analysiert, verkündete der Wissenschaftsminister mit zitternder Stimme. Diese Kreatur hat eine Skelettstruktur, die sich komprimieren und ausdehnen kann. Sie passt durch jede Lücke. Keine Tür kann sie stoppen. Keine Mauer kann sie halten. Der Raum brach in panisches Geflüster aus. Ein Anführer, ein vogelartiges Alien mit zerbrechlichen Knochen, stand auf und schrie: Wir müssen das Supernova-Protokoll einleiten. Wir müssen den gesamten Sektor vernichten. Wenn diese Kreatur unsere Heimatwelten erreicht, wird sie auf unsere Bäume klettern und im Dunkeln auf uns warten. Es ist ein Meister der psychologischen Kriegsführung. Die Aliens hatten die Aufnahmen der Katze gesehen, wie sie ihr Fell reinigte, nachdem die Soldaten geflohen waren. Sie sahen kein Haustier, sie sahen einen kaltblütigen Attentäter, der keine Schuld empfand. Sie glaubten, das schnurrende Geräusch sei eigentlich eine niederfrequente Schallwaffe, dazu entworfen, die inneren Organe ihrer Beute aufzuweichen. Das Mysterium, wie eine so kleine Kreatur so furchtlos sein konnte, trieb sie an den Rand des Wahnsinns. Genau dann öffneten sich die schweren Flügeltüren der Kammer. Ein menschlicher Mann namens Botschafter Miller trat ein. Er trug keine Rüstung. Er trug kein Plasmagewehr. Er trug einen einfachen Anzug und hielt eine lauwarme Tasse Kaffee. Er nahm einen langsamen Schluck und blickte zu dem riesigen holographischen Bild der orangefarbenen Katze hinauf. Er fing an zu husten und versuchte, ein Lachen zu verbergen. Sie haben ein Notfalltreffen der gesamten Galaxis einberufen, wegen einer getigerten Katze namens Butterscotch? Fragte er, seine Stimme voller Belustigung. Der Rat verstummte. Sie sahen ihn an, als wäre er ein Geist. Für sie stand der Mensch dort und lachte über ein Monster, das gerade ihre Elite-Robotereinheit besiegt hatte. Der hohe Präsident des Rates schlug mit der Faust auf den Tisch. Mensch! Sehen Sie nicht die Gefahr? Diese Kreatur hat einziehbare Krallen aus hochdichtem Keratin. Sie hat Nachtsicht, die durch unsere Tarnkappen sehen kann. Sie hat 4 Beine, die sie 10-mal so hoch wie ihre eigene Körpergröße katapultieren können. Und ihr Volk, ihr lebt im selben Sektor wie diese Dinger. Die Augen des Präsidenten waren weit aufgerissen vor Schock. Er konnte nicht verstehen, wie die Menschen Tausende von Jahren auf einem Planeten voller solcher Spitzenprädatoren überlebt hatten. Er erwartete, dass der Mensch eine Geschichte von einem großen Krieg zwischen Menschen und Katzen erzählen würde, einen Krieg, den die Menschen kaum gewonnen hatten. Botschafter Miller stellte seinen Kaffee ab und lehnte sich vor. Eigentlich, sagte er, wobei seine Stimme ernst, aber freundlich wurde, leben wir nicht nur im selben Sektor. Wir lassen sie in unseren Betten schlafen. Wir geben Milliarden unserer Währung jedes Jahr aus, um ihnen das feinste Fleisch zu kaufen. Wir bauen ihnen winzige Türme zum Klettern und geben ihnen falsche Mäuse zum Jagen. Die Aliens keuchten vor Entsetzen. Ein Anführer fiel in Ohnmacht und musste von seinen Wachen aufgefangen werden. Die Vorstellung, neben einer solchen Bestie zu schlafen, war undenkbar. Ihr habt die Dämonen gezähmt, flüsterte der Wissenschaftsminister. Miller schüttelte den Kopf und lächelte. Nein, man zähmt eine Katze nicht. Man macht einfach einen Deal mit ihr. Du gibst ihr Futter und Streicheleinheiten und sie entscheidet sich, die Käfer in deinem Haus nicht zu töten. Die Spannung im Raum verschob sich. Die Aliens hatten nicht mehr nur Angst vor der Katze. Sie hatten nun panische Angst vor den Menschen. Sie erkannten, dass Menschen eine Rasse waren, die die gefährlichsten Jäger ihrer Welt nahmen und sie in Mitbewohner verwandelten.
Wenn ihr mit so einem Monster leben könnt, sagte der Präsident, dann muss eure Spezies die gewalttätigste und gefährlichste Kraft im Universum sein. Der Rat begann zu begreifen, dass die Menschen die Katze nicht fürchteten, weil die Menschen selbst die Alpha-Prädatoren der Galaxis waren. Das Rätsel des menschlichen Mutes war endlich gelöst, aber es machte die Aliens nur noch nervöser. Wir können diese Kreatur nicht auf dem Schiff lassen, beharrte der Wissenschaftsminister. Sie sitzt derzeit auf der Hauptsteuerkonsole. Wenn sie den falschen Knopf drückt, könnte sie versehentlich die Hauptlaser des Schiffes auf die Station abfeuern. Wir brauchen sie, um es zu töten, Botschafter. Nutzen Sie Ihre mächtigsten menschlichen Waffen. Alle Ratsmitglieder lehnten sich vor und warteten darauf, dass Miller einen schweren Laser oder ein geheimes Gift beschreiben würde. Sie erwarteten eine dunkle, gewaltsame Lösung für das Problem. Die Spannung war auf dem Höhepunkt, als die Galaxis auf die menschliche Antwort wartete. Miller lächelte nur und sah auf seine Uhr. Ich werde ihn nicht töten. Butterscotch ist ein guter Junge. Aber ich kann ihn auch nicht fangen. Wenn eine Katze erst einmal ihre Launen hat, hört sie nicht auf einen Erwachsenen. Er drehte sich zur Tür und signalisierte jemandem einzutreten. Deshalb habe ich eine Spezialistin mitgebracht. Sie ist die einzige Person auf der Erde, die mit einem 5-Klasse-Katzenwutanfall umgehen kann. Die Aliens hielten den Atem an und erwarteten einen riesigen, muskulösen Krieger, der mit Narben übersät war. Stattdessen öffneten sich die Türen und ein kleines Mädchen in einem leuchtend gelben Regenmantel trat ein, das eine kleine Tasche und einen Plastikstab mit einer Feder am Ende hielt. Die Aliens starrten in völligem Schweigen. Die größte Bedrohung der Galaxis traf gleich auf ihren Meister, aber es war kein Soldat, es war ein Kind. Die Andockbucht des heimgesuchten Kreuzers war erfüllt vom Geräusch schweren Atmens und dem Summen der Notbeleuchtung. 100 Aliensoldaten standen hinter verstärktem Glas, ihre Waffen bereit. Sie beobachteten die Luftschleusentür, als wäre sie der Eingang zu einem Vulkan. Vor ihnen stand Sarah, ein 7-jähriges Menschenmädchen mit unordentlichen Zöpfen und einem Rucksack in Form einer Erdbeere. Sie summte eine fröhliche Melodie und schwang einen kleinen Plastikstab mit einer Glocke am Ende. Der Alien-General, dessen Name Krog war, packte den Arm des menschlichen Botschafters. Das können Sie nicht tun. Das ist ein Opfer. Diese Kreatur hat bereits meine besten Männer besiegt. Sie wird diesen kleinen Menschen in Stücke reißen. Krogs Augen waren weit aufgerissen vor echtem Terror. Er glaubte wirklich, er beobachte einen tragischen Moment der Geschichte. Botschafter Miller tätschelte nur die Schulter des Generals und sagte ihm, er solle sich entspannen. Er flüsterte Sarah zu, denk dran, Butterscotch mag heute die Thunfischleckerlis, nicht die mit Huhn. Sarah nickte ernst, als wäre sie ein General, der streng geheime Schlachtpläne erhält. Sie trat in die Luftschleuse und die schweren Metalltüren zischten hinter ihr zu. Die Aliens stürzten zu den riesigen Monitoren, um die Live-Video-Übertragung zu sehen. Die Kamera zeigte Sarah, wie sie den dunklen, zerkratzten Flur des Schiffes hinunterging. Ihre kleinen Turnschuhe machten ein leises Quietsch-Quietsch-Geräusch auf dem Metallboden. Für die Aliens sah sie unglaublich klein und schwach aus. Sie erwarteten, dass die Bestie jeden Moment von der Decke springen und die Mission an einem einzigen Tag beenden würde. Sarah bog um die Ecke in die Hauptkombüse, die Kamera zoomte heran. Dort, oben auf einem hohen Navigationscomputer sitzend, war die Katze. Im schwachen Licht leuchteten die Augen der Katze wie 2 brennende Sonnen. Sie sah mit einem scharfen, fokussierten Blick auf Sarah hinab. Ihr Schwanz peitschte mit unglaublicher Geschwindigkeit vor und zurück. Seht euch den Schwanz an, schrie ein Wissenschaftler im Kommandoraum. Er generiert kinetische Energie für einen Todesschlag. Die Bestie ist wütend. Die Aliens hielten den Atem an. Einige von ihnen bedeckten ihre Augen, unfähig hinzusehen. Sie sahen, wie sich die Katze vorbeugte, ihre Muskeln unter ihrem orangefarbenen Fell angespannt. Sie sah aus wie eine lebende Waffe, bereit zu explodieren. Sarah blieb etwa 5 Fuß vom Computer entfernt stehen. Sie sah überhaupt nicht ängstlich aus. Tatsächlich sah sie ein kleines bisschen mürrisch aus. Sie stemmte die Hände in die Hüften und sah der Bestie direkt in die Augen. »Herr Butterscotch«, rief sie. Ihre Stimme hallte durch das stille Schiff.
Du bist ein sehr böser Junge. Du hast all diesen netten Leuten Angst eingejagt und du hast nicht einmal dein Frühstück gegessen. Die Aliens im Kontrollraum waren vor Schock erstarrt. Sie konnten nicht glauben, dass sie eine Kreatur anschrie, die sie in einem Herzschlag töten könnte. Sie dachten, ihre laute Stimme würde eine gewalttätige Reaktion auslösen. Sie warteten auf den Schrei, auf die Krallen und auf das Ende des kleinen Mädchens. Die Katze ließ ein lautes, kratzendes Geräusch los, ein Fauchen. Die Aliens sprangen von ihren Monitoren zurück. Es ist eine akustische Warnung. Krog brüllte. Die Kreatur ist kurz davor, ihr Gift freizusetzen. Aber Sarah bewegte sich nicht. Sie griff einfach in ihren Erdbeerrucksack. Die Spannung im Raum erreichte einen Bruchpunkt. Was zog sie heraus? Ein nukleares Miniaturgerät? Einen Hochfrequenzdisruptor? Die Aliens sahen zu, wie sie eine kleine, knisternde Tüte herauszog. Sie schüttelte die Tüte und sie machte ein scharfes Knister-Knister-Geräusch. Die Ohren der Katze drehten sich sofort nach vorne. Der wütende Blick in ihren Augen verschwand, ersetzt durch einen Blick tiefen, intensiven Hungers. »Ist das ein Beschwörungsgerät?« fragte der Wissenschaftsminister und lehnte sich näher an den Bildschirm. Sarah griff in die Tüte und holte ein winziges, braunes Quadrat heraus. Sie warf es auf den Boden. Der Spitzenprädator griff das Mädchen nicht an. Stattdessen tat er etwas, das die Aliens noch furchterregender fanden. Er bewegte sich so schnell, dass er wie ein unscharfer Fleck aussah, sprang vom hohen Computer und landete lautlos auf dem Boden. Er schnüffelte eine Sekunde an dem winzigen Quadrat und aß es dann mit einem Bissen. Dann sah das Monster zu Sarah auf und ließ ein weiches, hohes Miau los. Es begann, seinen Kopf gegen Sarahs Beine zu reiben, sein langer Körper wickelte sich um ihre Knöchel. Der Kommandoraum war eine volle Minute lang still. Die Aliens versuchten zu verarbeiten, was sie sahen. Ihr gefährlichster Feind verhielt sich nun wie ein Diener gegenüber einem kleinen Kind. Sie hat es hypnotisiert, flüsterte ein Soldat. Sie benutzt irgendeine Art von alter menschlicher Magie, um sein Gehirn zu kontrollieren. Sie sahen zu, wie Sarah sich bückte und begann, die Katze hinter den Ohren zu kraulen. Die Katze schloss ihre Augen und begann wieder zu vibrieren. Das Geräusch füllte die Lautsprecher im Kommandoraum. Sarah blickte zur Kamera auf und winkte mit ihrer Hand. Ihm geht es jetzt gut. Er wollte nur einen Snack und etwas Aufmerksamkeit. Könnt ihr die Türen öffnen, damit ich ihn nach Hause bringen kann? Die Aliens sahen den menschlichen Botschafter an, der einfach nur an der Wand lehnte und lächelte. Sie erkannten, dass das Universum viel größer und viel seltsamer war, als sie es sich jemals vorgestellt hatten. Obwohl Sarah die Ohren der Katze kraulte, waren die Aliens im Kontrollraum nicht überzeugt. Es ist eine Falle, schrie der Wissenschaftsminister und zeigte auf den Bildschirm. Die Kreatur lässt sich von ihr anfassen, damit sie ihre Schwächen lernen kann. Sie sammelt biologische Daten über die menschliche Rasse. Der General stimmte zu, seine Hand schwebte über dem Selbstzerstörungsknopf. Sie sahen zu, wie Sarah aufhörte, die Katze zu kraulen, und noch einmal in ihren Rucksack griff. Die Augen der Katze weiteten sich sofort. Sie stand auf allen 4 Beinen, ihr Schwanz zuckte in einer rhythmischen, hypnotischen Bewegung. Die Spannung im Raum war so schwer, dass die Aliensoldaten aufhörten zu atmen. Sie waren sicher, dass dies der Moment war, in dem die Bestie endlich zuschlagen würde. Sarah zog ein leuchtend gelbes Gummispielzeug heraus. Es war wie ein kleiner Vogel mit großen, runden Augen geformt. Für die Aliens sah dieses Objekt wie ein Stück Hightech-Ausrüstung aus. Es war eine seltsame Farbe, die sie selten in der Natur sahen, und es sah aus, als könnte es eine spezialisierte Granate sein. Sarah sah die Katze an und schenkte ihr ein schelmisches Lächeln. Dann drückte sie das Spielzeug. Quietsch! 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 Das Geräusch war scharf und durchdringend. Es hallte durch die Metallkorridore des Schiffes. Im Kontrollraum sprangen die Aliens vor Schreck auf. Ein Schallimpuls, brüllte der General. Sie hat eine Schallimpulswaffe aktiviert. Seht euch die Reaktion der Kreatur an. Die Reaktion der Katze war tatsächlich intensiv.
Sobald sie das Quietschen hörte, weiteten sich ihre Pupillen, bis ihre Augen fast vollständig schwarz waren. Ihre Ohren legten sich flach an den Kopf und ihr Hinterteil begann von Seite zu wackeln. Für die Menschen war das nur eine Katze, die sich zum Spielen bereit machte. Aber für die Aliens war dies die Vorangriffsvibration. Sie hatten diese Bewegung schon einmal in den Akten der gefährlichsten Raubtiere der Galaxis gesehen. Sie lädt ihre Muskeln auf, schrie der Wissenschaftsminister. Das Mädchen benutzt das Schallgerät, um ihren Berserkermodus auszulösen. Wir müssen die Luftschleuse versiegeln, bevor sie beide herauskommen. Plötzlich katapultierte sich die Katze in die Luft. Sie war ein unscharfer Fleck aus orangefarbenem Fell und bewegte sich mit einer Geschwindigkeit, die die Alien-Kameras kaum verfolgen konnten. Sie flog auf Sarah zu, ihre Vorderpfoten ausgestreckt und ihre Krallen ausgefahren. Die Aliens schrien, sicher, dass sie gleich Zeuge einer Katastrophe werden würden. Aber Sarah rannte nicht weg. Sie zuckte nicht einmal. Sie warf das Quietschspielzeug durch den Raum. Die Katze änderte mitten in der Luft die Richtung und verdrehte ihren Körper mit unmöglicher Anmut. Sie landete auf dem Spielzeug, biss hinein und trat es mit ihren kräftigen Hinterbeinen. Quietsch! Quietsch! Die Katze knurrte leise, ein Geräusch, das die Aliens als Todesgesang interpretierten. Seht euch die Gewalt an, flüsterte der Soldat ehrfürchtig. Sie weidet das gelbe Gerät aus. Wäre das eine Person, würde sie in Sekunden zerfetzt werden. Die Katze rollte auf dem Boden herum, hielt das Spielzeug mit ihren Pfoten fest und biss begeistert hinein. Sarah lachte und klatschte in die Hände. Guter Junge, Butterscotch. Schnapp dir den Vogel. Die Aliens trauten ihren Augen nicht. Das Mädchen ermutigte das Monster, noch gewalttätiger zu sein. Sie begannen zu begreifen, dass Menschen nicht nur mit diesen Kreaturen lebten, sie trainierten sie für den Kampf. Das Spiel, das sie sahen, war in ihren Gedanken eine hochrangige militärische Trainingseinheit. Sarah begann, zum Ausgang des Schiffes zu gehen, und quietschte alle paar Schritte mit dem Spielzeug. Die Katze folgte ihr augenblicklich. Jedes Mal, wenn das Spielzeug quietschte, stürzte sich die Katze darauf, sprang an eine Wand oder machte einen Rückwärtssalto. Für die Aliens, die die Monitore beobachteten, sah es wie ein furchterregender Tanz des Todes aus. Die Katze bewegte sich so schnell und mit solcher Agilität, dass keine Alienwaffe jemals hoffen konnte, sie zu treffen. Sie führt den Dämon aus dem Käfig, sagte der General, seine Stimme voll Respekt und Angst. Das menschliche Kind ist ein meisterhafter Bestienbändiger. Sie hat mehr Mut in ihrem kleinen Finger als unsere gesamte Armee. Als sie die letzte Luftschleuse erreichten, erreichte die Spannung ihren Höhepunkt. Die Aliensoldaten an der Tür wichen 50 Fuß zurück, ihre Schilde erhoben. Sie erwarteten, dass das Mädchen jeden Moment die Kontrolle über die Bestie verlieren würde. Die schweren Türen glitten auf und Sarah trat hinaus in die Station, immer noch das gelbe Spielzeug quietschend. Die Katze war direkt an ihren Fersen und sah wachsam und gefährlich aus. Sarah blieb vor dem General stehen, der so sehr zitterte, dass seine Rüstung klapperte. Sie sah zu ihm auf und hielt ihm das Quietschspielzeug hin. »Willst du mal versuchen?« fragte sie unschuldig. Der General fiel einfach in Ohnmacht. Er machte 3 Schritte zurück und schüttelte heftig den Kopf. Er würde diesen Schallauslöser nicht für alles Gold in der Galaxis berühren. Die Hauptlobby der galaktischen Raumstation war gefüllt mit tausenden Aliens von verschiedenen Welten. Normalerweise war dieser Ort laut vom Klang vieler Sprachen, aber heute war er so still wie ein Grab. Alle starrten das kleine Menschenmädchen und die orangefarbene Kreatur an, die neben ihr ging. Sarah trug Butterscotch nun in ihren Armen und hielt ihn wie ein flauschiges Baby. Der Kopf der Katze ruhte auf ihrer Schulter und ihr langer Schwanz wedelte langsam durch die Luft. Für die Aliens sah dies wie die gefährlichste Geiselnahme der Geschichte aus. Sie konnten nicht verstehen, warum das Mädchen ihr Gesicht so nah an das Maul der Bestie brachte. Sie warteten darauf, dass die Katze sie beißen würde, aber stattdessen schloss sie einfach die Augen und begann wieder mit dieser tiefen, rumpelnden Vibration. Der Alien-General Krog stand hinter einem Schild, seine Unterarme zitterten. Er sah den menschlichen Botschafter Miller an, der ruhig an einer Säule lehnte.
Botschafter, flüsterte Krog, seine Stimme brach. Sie müssen uns die Wahrheit sagen. Wie kontrollieren Sie sie? Welche Art von neuralen Implantaten verwenden Sie, um diese Monster davon abzuhalten, ihre Kinder zu fressen? Die anderen Anführer lehnten sich vor, hungrig nach dem Geheimnis. Sie erwarteten, von alter Technologie oder einer mächtigen Droge zu hören, die die Katzen ruhig hielt. Sie waren bereit, jeden Preis zu zahlen, um zu lernen, wie man einen so perfekten Jäger kontrolliert. Botschafter Miller nahm einen letzten Schluck von seinem Kaffee und lächelte. Es war ein Lächeln, das die Aliens sich sehr klein fühlen ließ. Es gibt keine Implantate, General, sagte er. Und wir kontrollieren sie nicht. Auf der Erde haben wir ein Sprichwort, Hunde haben Herrchen, aber Katzen haben Personal. Wir sind nicht ihre Anführer. Wir sind ihre Diener. Wir geben ihnen die besten Plätze in unseren Häusern, wir räumen hinter ihnen auf und wir geben ihnen Namen wie Butterscotch, um die Tatsache zu verbergen, dass sie winzige Löwen sind, die in unseren Wohnzimmern leben. Die Aliens sahen sich in völligem Unglauben an. Die Vorstellung, dass eine überlegene Spezies wie Menschen freiwillig zu Dienern eines kleineren, gewalttätigeren Tieres wurde, lag jenseits ihrer Logik. Es ließ die Menschen noch unberechenbarer und gefährlicher erscheinen. Sarah ging auf den General zu. Sie bemerkte seine schweren, glänzenden Stiefel und dachte, er sehe aus wie ein großes Spielzeug. Sie blickte auf Butterscotch hinunter und dann zurück zum General. Er mag dich, sagte sie mit einem Kichern. Willst du ihn streicheln? Fass nur nicht seinen Bauch an, sonst verpasst er dir vielleicht einen Hasentritt. Die Augen des Generals weiteten sich. Er wusste nicht, was ein Hasentritt war, aber es klang wie ein spezialisierter Kampfsportgriff. Er sah auf die Pfoten der Katze, die ordentlich unter ihrem Kinn verstaut waren. Er stellte sich vor, wie sich diese Pfoten mit der Geschwindigkeit einer Railgun bewegten. Ich bin einer solchen Ehre nicht würdig, stammelte der General und wich langsam zurück. Er war ein Krieger, der in 3 galaktischen Kriegen gekämpft hatte, aber er hatte panische Angst vor einem 5-Pfund-Ballausfall. Als die Menschen begannen, zu ihrem Transportschiff zu gehen, griff Sarah ein letztes Mal in ihre Tasche. Sie zog ein kleines Spielzeug mit Federn heraus und reichte es dem Wissenschaftsminister. Hier, sagte sie, wenn noch eines dieser Monster auftaucht, wedle einfach hiermit herum. Das lenkt sie ab. Der Minister nahm das Spielzeug, als wäre es eine scharfe Bombe. Er hielt es mit 2 Fingern, sein Gesicht bleich. Für die Aliens war dies nicht nur ein Spielzeug, es war ein heiliges Relikt der Menschen. Es war das einzige Ding, das einen Sektor-4-Spitzenprädator stoppen konnte. Sie sahen zu, wie Sarah und der Botschafter an Bord ihres Schiffes gingen. Die Katze blickte durch das Fenster auf die Menge zurück, ließ ein letztes, lautes Miau los und begann dann, ihre eigene Schulter zu lecken. Das menschliche Schiff koppelte von der Station ab und verschwand in den Sternen. Der Galaktische Rat berief sofort eine Notfallsitzung ein. Sie sprachen nicht über das Schiff oder die Besatzung, die verschwunden war. Sie sprachen nur über die Menschen. Wir dürfen niemals Krieg mit der Erde führen, erklärte der hohe Präsident. Jede Rasse, die Dämonen als Haustiere hält und Kinder sie zum Spaß handhaben lässt, ist eine Rasse, die wir nicht besiegen können. Sie fürchten die Dunkelheit nicht. Sie laden die Dunkelheit in ihr Zuhause ein und geben ihr Leckerlis. Die Aliens beschlossen, den Sektor der Erde als eine Zone hoher Mysterien zu markieren. Sie schufen sogar ein neues Gesetz. Wenn ein Schiff eine kleine, pelzige Kreatur mit goldenen Augen findet, müssen sie sofort evakuieren und einen Menschen rufen. Zurück auf der Station platzierte der Wissenschaftsminister das Federspielzeug in einer Hochsicherheitsglasvitrine im Galaktischen Museum. Darunter wurde ein Schild in jeder bekannten Sprache angebracht, die menschliche Waffe nur im Falle eines felinen Notfalls zu verwenden. Währenddessen, weit entfernt auf dem menschlichen Schiff, schlief Butterscotch tief und fest auf Sarahs Schoß und träumte davon, rote Laserpunkte zu jagen. Er hatte keine Ahnung, dass er gerade die gesamte Galaxis davon überzeugt hatte, dass Menschen die furchterregendsten und mächtigsten Wesen der Existenz sind. Die Menschen waren glücklich, die Galaxis die Lüge glauben zu lassen.
Schließlich war es viel einfacher, als zu erklären, dass der Spitzenprädator nur verärgert war, weil sein Lieblingsnapf leer war.